Das Fernsehen hat sie klein gekriegt. Sie hocken auf der Couch, besiegt. Das Handtuch trat sich fest auf wahrlich schlecht verlegtem Laminat. Sie riechen aus dem Mund nach Angst und ranzigen Ich-liebe-dichs, die nie den Weg nach draußen fanden. Jeder Kuss zum Hochzeitstag schmeckt sauer oder abgestanden. Beide schimmeln vor sich hin. Ihr Paarsein macht für sie bloß Sinn. Die Kinder liegen längst in eigenen Ehebetten, müssen eigene Ehen retten, kommen mit den Überresten davon dann zu Osterfesten, blicken wie auf Trauerfeiern, solchen halt mit Ostereiern. Alle schauen nur zur Uhr. Das Fernsehen hat sie klein gekriegt. Sie hocken auf der Couch, besiegt. Die weiße Fahne ist gehisst. Da man vergisst, was man vermisst, wenn man an fremden Lippen klebt, die Leben fremder Leute lebt. Sie zappen sich von früh bis spät durch eine unerhört lustlos geskriptete Realität. Sie schenken ab, ganz ohne Not, und warten jetzt von Abendbrot zu Abendbrot nur auf den Tod. Sie hocken auf der Couch, besiegt. Das Fernsehen hat sie klein gekriegt.